Protein zählt laut der Deutschen Gesellschaft für Ernährung zu den kritischen Nährstoffen bei einer veganen Lebensweise. Deshalb zeige ich dir, wie du in unter 5 Minuten eine vegane Zwischenmahlzeit zubereitest, die 30 Gramm biologisch hochwertige Proteine enthält. Als erstes brauchst du eine Schüssel. Hinein kommen 300 Gramm vegane Quarkalternative aus Soja, 30 Gramm Chiasamen. Diese heben nicht nur den Proteingehalt an, sondern sind auch reich an Omega-3-Fettsäuren. 30 Gramm von den Samen reichen aus, um den täglichen Bedarf eines gesunden Erwachsenen zu decken. Jetzt noch 30 Gramm braunes Mandelmus dazu, welches ebenso viele wertvolle Mikronährstoffe enthält. Das Ganze gut umrühren und mit frischem Obst, ich empfehle Granatapfelkerne, toppen. Fertig ist der eiweißhaltige und gesunde Snack.